an alle, guten Tag. Herzliches Willkommen zum Sprachprogramm der DSAILS Academy. In this video, we are going to discuss a very important topic which is frequently asked for the B2 Goethe speaking examination. Das heißt, politisches Engagement bei jüngerer Menschen, political engagements or commitments by youth. So, warum engagieren sich mehr Jugendliche auf politisch? Jetzt werden wir darüber diskutieren. In meinem Vortrag werde ich zuerst die Bedeutung des Themas erklären und danach die 3 verschiedene Möglichkeiten eingehen. Dann werde ich eine der Möglichkeiten genauer sprechen und die Vor- und Nachteile dabei abzuwägen und beleuchten. Zum Schluss äußere ich meine Meinung. Usually, we begin a presentation with a formal introduction, as I have already mentioned. Apart from this formal introduction, we are also required to give a sentence or an introduction about the topic which we are going to present. So, let's begin our presentation. Was ist politisches Engagement? Politisches Engagement ist eine der stärksten Formen, durch die Bürgerinnen und Bürger ihre Stimme in der Gesellschaft erheben. Heutzutage fällt dieses Thema ins Gewicht, da immer mehr Menschen aktiv ihre Stimme erheben und für ihre Überzeugungen kämpfen. Die wichtigen Wörter, die ich hier benutzt habe, sind: Das erste Wort ist erheben. Erheben bedeutet to raise. Erheben, erhob, hat erhoben. Zum Beispiel, sie erhob ihre Stimme, which means she raised her voice. Das zweite Wort ist ins Gewicht fallen. Es ist eine Nomenwortverbindung, which means to play a significant role. Zum Beispiel, die Argumente der Experten in dieser Diskussion fehlt besonders ins Gewicht, which means the arguments by the experts in this discussion plays a significant role. Jetzt schauen wir uns die Möglichkeiten dieses Themas. Die erste Möglichkeit ist direktes Handeln und Proteste. Die zweite Möglichkeit Bildung und Diskussion. Und die dritte Möglichkeit, die ich genauer sprechen möchte, ist aktive Mitgliedschaft in einer Partei. Es gibt abwechslungsreiche Möglichkeiten zu diesem Thema und ich werde einige ganz am Ende nennen. Wenn Sie wissen möchten, schauen Sie sich das Video bis zum Ende. So, let's go to the Möglichkeit dieses Themas. Die erste Möglichkeit: direktes Handeln und Proteste. Es besteht aus der Teilnahme an Demonstrationen, Mahnwachen oder Streiks. Auch die Organisation von Veranstaltungen, um auf Missstände aufmerksam zu machen, fällt in diese gleiche Kategorie, which means the direct handling and protest consist of the participation in demonstrations or the vigils or strikes, and the events of organizations in order to bring out attention to misgrievances also comes under the same category. Die wichtigen Wörter sind das erste Wort bestehen. Bestehen bedeutet to consist of. Bestehen, Bestand, hat bestanden. Zum Beispiel, meine Arbeitsgruppe besteht aus 10 Personen, which means my working team consists of 10 people. Das zweite Wort ist die Veranstaltung. Es ist ein Nomen. Die Veranstaltung, die Veranstaltungen, which means events. Now, die zweite Möglichkeit: Bildung und Diskussion. Die jungen Menschen können sich selbst über politische Themen informieren und dabei aufklären. Es besteht aus Teilnahme an Demonstrationen oder Debatten in öffentlichen oder digitalen Räumen, which means the education and discussion. The young people can inform themselves about the political themes and can clear up their doubts on it.
It also consists of the meetings or discussions in participation in meetings or discussions in public or digital rooms. The wichtige Wörter sind: das erste Wort ist sich informieren. Es ist ein Reflexivverb, sich informieren über plus Akkusativ. Die erste Präposition ist über. Zum Beispiel: Bevor ich eine Entscheidung treffe, werde ich mich gründlich darüber informieren. Which means, before I take a decision, I will inform myself thoroughly about that topic or thoroughly about that situation. Das zweite Wort ist aufklären. Es ist ein trennbares Verb. Es bedeutet to clear up, which means aufklären, klärte auf, hat aufgeklärt. Zum Beispiel, wir haben alles aufgeklärt, which means we have cleared out everything. Die dritte Möglichkeit, die ich genauer sprechen möchte, ist aktive Mitgliedschaft in einer Partei. Die aktive Mitgliedschaft in einer Partei bietet junge Menschen die Möglichkeit, gesellschaftliche Veränderungen aktiv mitzugestalten. Sie können ihre Perspektiven in wichtigen Themen wie Klimaschutz, Digitalisierung und Bildung einbringen und mit Parteipolitik beeinflussen. Gleichzeitig bringt ein Parteibeitritt Herausforderungen wie Hochzeitaufwand, Parteidisziplin, öffentliche Kritik und Frustration durch langsame Prozesse. Es ist daher wichtig, die Vor- und Nachteile sorgfältig abzuwägen, bevor man sich entscheidet, Teil einer Partei zu werden. Which means, the active membership in a party offers the young people a chance to co-create or to co-design the social changes. They can also discuss about important topics like climate protection, digitalization and education, which can be influenced with the political parties. At the same time, joining a political party brings out challenges like time expenditure, party discipline, public criticism, and the frustration because of the slow process. It is therefore important to carefully weigh up the advantages and disadvantages before one decides to join a political party. Die wichtige Wörter sind: das erste Wort ist mitgestalten, which means to co-create or to co-design. Es ist ein trennbares Verb. Mitgestalten, gestaltete mit, hat mitgestaltet. Zum Beispiel, Sie haben das Projekt mitgestaltet, which means they co-created the project. Das zweite Wort ist abwägen, which means to weigh up. Es ist auch ein trennbares Verb. Abwägen, wog ab, hat abgewogen. Zum Beispiel, der Ladenbesitzer wiegt die Ware, which means the shopkeeper weighs the goods. Jetzt schauen wir uns die Vor- und Nachteile dieser Möglichkeit. Der erste Vorteil ist Einfluss auf politische Themen, which means the influence of political themas. Junge Menschen bringen ihre Perspektiven an wichtigen Themen wie Klimawandel, soziale Gerechtigkeit und Bildung und die dann in Parteipolitik einfließen, which means the young people bring their own perspectives on topics like social justice and digitalization und so weiter, which is poured into the party decision or the political decision. Der zweite Vorteil ist Gemeinschaft und Netzwerke. Junge Menschen erleben oft eine starke Gemeinschaft in den Jugendverbänden. Sie tauschen sich über Visionen und Projekte aus, knüpfen Kontakte, die auch beruflich nützlich sein können, which means the young people often have a strong community in the youth teams or the young people's teams, and they exchange their projects and ideas, and they strengthen or tie up contacts which can be useful in their professional life. Die wichtige Wörter sind
Das erste Wort ist einfließen. Einfließen bedeutet to flow in or to pour in. Einfließen, flows ein, ist eingeflossen. Zum Beispiel, die neue Ideen flows in das Projekt ein. The new ideas are poured into the project. Das zweite Wort ist knüpfen. Knüpfen bedeutet to tie or to strengthen or to connect. Knüpfen, knüpfte, hat geknüpft. Zum Beispiel, wir werden unsere Netzwerke noch enger knüpfen, which means we will strengthen or we will tie up our network a little bit more. Jetzt schauen wir uns die Nachteile dieser Möglichkeit. Der erste Nachteil ist mangelnde Akzeptanz durch ältere Menschen. Junge Menschen berichten oft, dass ihre Idee als naiv oder unrealistisch abgetan wurde. Die internal Parteihierarchie macht es schwierig, sich gegen erfahrene Mitglieder durchzusetzen, which means the young people often complain that or they often have a report that their ideas are considered to be unrealistic, and the internal party hierarchy makes it difficult for the young people or the new members to gain acceptance or to enforce through the experienced members. Der zweite Nachteil ist finanzielle Belastungen, which means financial problems or financial burdens. Parteimitgliedschaft kostet Geld, zum Beispiel durch Mitgliedsbeiträge oder Reisekosten zu Parteitagen oder Veranstaltungen. Für junge Menschen mit geringem Einkommen kann es ein Hindernis sein, which means the active membership in a party costs money through the contributions or the travel expenditures for the meetings and events of the party. And it is difficult for the young people with low income. Die wichtigen Wörter sind durchsetzen. Es ist ein trennbares Verb. Durchsetzen bedeutet to enforce or to gain acceptance. Durchsetzen, setzte durch, hat durchgesetzt. Zum Beispiel, die Firma setzte ihre Rechte durch, which means the company is enforcing its rights. Das zweite Wort ist berichten. Berichten bedeutet to report. Berichten, berichtete, hat berichtet. Zum Beispiel, alle Zeitungen berichteten darüber, which means all newspapers reported about it. This is all the Vorteile und Nachteile dieser Möglichkeit. Zum Schluss als Ihre Meinung Sie können sagen, zusammenfassend möchte ich betonen, dass das politische Engagement bei jüngeren Menschen einen wichtigen Beitrag und unverzichtbar für unsere Gesellschaft ist. Sie bringen neue Ideen, Mut und Energie mit, die notwendig für eine bessere Zukunft ist. Das ist alles über das Thema politisches Engagement bei jüngeren Menschen. Wie ich früher erwähnt habe, werde ich nun auf die weiteren Möglichkeiten dieses Themas hinweisen. Sie sind, die erste Möglichkeit ist Engagement in sozialen Medien. Die zweite Möglichkeit Engagement in Bürgerinitiativen. Die dritte Möglichkeit Bürgerbeteiligung. Und die vierte Möglichkeit Wahlen und Volksabstimmungen. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. I hope this video is very understandable and helpful for you. Alles Gute für die Prüfung.